Willkommen zu deiner Traumreise. Diese Zeit gehört nur dir. Alles darf zur Ruhe kommen. Es gibt nur dich, deinen Atem und die sanfte Stille, die dich jetzt umhüllt. Mach es dir bequem. Spür, wie dein Körper getragen wird, sicher und geborgen. Schließe sanft deine Augen. Atme ruhig ein und langsam wieder aus. Noch einmal tief ein und ganz weich wieder aus. Mit jedem Atemzug sinkst du tiefer in die Entspannung. Dein Körper darf loslassen. Dein Geist wird still. Vor deinem inneren Auge öffnet sich ein Weg. Ein schmaler Pfad, der durch den abendlichen Wald führt. Das Licht ist weich und golden. Die Sonne steht tief und ihre letzten Strahlen tanzen zwischen den Bäumen. Du gehst langsam, Schritt für Schritt. Der Boden ist bedeckt mit Laub, das sanft unter deinen Füßen raschelt. Ein leichter Wind trägt den Duft von Holz, Moos und Erde. Mit jedem Atemzug fühlst du dich verbundener mit der Natur. Alles um dich herum wird still, friedlich, vertraut. Vor dir zwischen den Bäumen siehst du ein warmes Licht, ein kleines Häuschen verborgen im Wald. Das Licht flackert durch die Fenster, ruhig, einladend, wie eine stille Begrüßung. Du gehst näher heran und öffnest behutsam die Tür. Ein sanfter Hauch von Wärme empfängt dich. Drinnen brennt ein Feuer im Kamin. Das Holz knackt leise und Flammen tanzen im goldenen Licht. Die Luft ist erfüllt von Geborgenheit, von Frieden und Wärme. Du setzt dich auf einen weichen Sessel am Feuer. Spürst, wie die Wärme dich umhüllt, Schicht für Schicht, wie sie deine Hände, deine Schultern, dein Herz erreicht. Das Feuer scheint mit deinem Atem zu tanzen. Du atmest ein und das Licht wird heller. Du atmest aus und die Flammen wiegen sich sanft. Mit jedem Atemzug wächst dieses Gefühl von innerer Ruhe, von Wärme, von Ankommen. Neben dir steht eine Tasse. Der Dampf steigt langsam auf und ein feiner Duft erfüllt die Luft. Du nimmst die Tasse in beide Hände. Sie ist warm, wohltuend. Die Wärme strömt durch deine Finger, in deine Handflächen, weiter in deinen Körper.
Ein tiefer Seufzer löst sich in dir. Mit jedem Atemzug spürst du, wie Ruhe sich ausbreitet, sanft und beständig. Du lehnst dich zurück und beobachtest die Flammen. Sie bewegen sich in einem gleichmäßigen Rhythmus, ruhig, lebendig und doch still. Jede Bewegung, jedes leise Knistern scheint mit deinem Atem verbunden. Das Licht spiegelt sich auf deinen Händen, auf dem Boden, auf den Wänden. Es ist, als würde das Feuer dich mit goldenem Schimmer umhüllen. Als würde es alles in dir wärmen, was nach Ruhe und Geborgenheit sucht. Mit jedem Atemzug atmest du dieses Licht ein. Es durchströmt dich, sanft, wärmend, klärend. Ein Funke springt auf, tanzt kurz durch die Luft und erlischt dann leise, wie Gedanken, die kommen und gehen. Leicht, bedeutungslos. Du fühlst dich frei, ruhig, ganz bei dir. Das Feuer schenkt dir Frieden. Es erinnert dich daran, wie viel Kraft in Stille liegt, wie einfach es ist zu sein, ganz hier, ganz jetzt. Du bleibst bei diesem Gefühl, dem stillen, warmen Leuchten, das tief in dir weiterglüht. In dieser Wärme darfst du einfach sein. Du bist sicher, du bist getragen, du bist zu Hause in dir selbst. Bleibe noch einen Moment bei diesem Gefühl. Spüre, wie sich die Wärme in dir ausbreitet, wie sie dein Herz weit macht, deinen Atem ruhig, deine Gedanken sanft. Du spürst deinen Körper schwer, entspannt, vollkommen ruhig. Dein Inneres ist still, friedlich, voller Vertrauen. Alles ist gut, alles ist leicht, alles ist still. Mit jedem Atemzug wirst du ein bisschen schwerer, ein bisschen ruhiger. Du bist sicher, du bist geborgen. Langsam gleitest du in einen sanften, tiefen Schlaf und nimmst das Häuschen im Wald mit in deine Träume.